Komm, los. Komm. Ja, die Leute warten. Ah, ich muss. Shit. Ja, sorry, Rüdel. Also. Ist bereit? Der kommt heftig. Hä? Also. Ja. Ja, einfach grad mal. Wieso muss die hure Musik ging so verdammt laut sein? Ja, hallo. Ja, weg, das ist mir doch scheiße aus, du. Also. Ja, Jesus Maria, nein, also. Das ist doch keine Frau. Nein, schau jetzt mal das Viech an. Scheiße, Mann. Jesus Maria, nein, dann nehmen wir gescheiter einen Typ. Den kenne ich, Pumuckl. Sieht aus wie ein Russ. Sieht aus wie der Töpel. Ja, aber das sind ja ganz komische Gringe. Ach, Wladimir. Ja, kennen wir auch. Der, der MTV moderiert hat, wie hat der geheissen? Kafka oder so etwas. Nee. Irgendein hure Dreckschläger, ein Grüner. Leidig. Ja, aber du kannst nicht etwas Schöneres anlegen. Ja, also nein. So spielt man doch nicht Tennis. Ja, also. Jetzt geht's gleich los, kein Training. Shit, der hat zuerst das Training so machen. He? Probieren mal, hä? Ja. Aha. Ah. Ja, cool. Ciao zusammen! Ja, ich bin noch neu im Tennis, gell? Ja, wir müssen halt ein bisschen Geduld haben mit mir. Also. So schnell. Kann ich mich jetzt bewegen? Nein, muss ich jetzt laufen? Ja, probieren wir mal. Bist du bereit, Rüdu? Der kommt der schnell, der Ball. Das musst du haben. Leck du mich. Oh! Out. Ja, Love sorry. 15. Hat ja das Köpfchen breit. Mikori Games. Schönes Bäueli. Du, wie heissest du noch immer? Tabu. Kann ich einen neuen Ball haben? Hier. Ja, du musst den fassen. Ja, den hast du nicht. Du dort oben, der dort hockt. Ich würde ein bisschen den Ring einziehen. Jetzt geht's dann ab, geht wie am Morgen. 15 all. Schon. Das hast du nicht gehabt, hä? Ich hab das noch gesagt, du siehst. Wieso muss ich jetzt immer aufschlagen? Ah. Ja! Second serve. Ja, scheisse. Der hat ausgesehen. Kannst du mir das nicht sagen? So wie jeder Tennisspieler noch zwischendurch doch ein bisschen am Schläger rumkniffeln, hä? Ja, schmecken tut er auch nicht schlecht. Also los. Ja, Fault. Scheisse! 15-30. Ja, halt doch die Schnurren, das weiss ich selber. Also Tabu, jetzt kommt er. He? Bist du bereit? Ja, scheisse. Da war noch mal ein Test. Test gewesen. Second serve. Wieso? Was ist jetzt nicht gut? Nein. Fault. 15-40. Dami. Ja, das schiesst mir jetzt schon an, dass man dort den Schläger nicht davon töndern kann. Das ist ja hure schade. Ja, Second serve. Das Dreck, das läuft ja gar nicht. Wo ist mein Ball? Ja. So. Fault. Game. Wieso nicht? Oh, Achtung jetzt. Gut, Rüdu, der kommt. Ja. Ja. Doch ein bisschen rüber. Oh. Out. 15 love. Ja, zu viel Power, ich weiss. Scheissdreck. Also komm. Second serve. Oh. Sorry. Leck mir alles am Arsch. Out. 30 love. Warte schnell, Rüd. Ja. Out. Ja, nimm 40 den, love. bei dir, hör auf schnurren. Kannst du mal dort oben runterkommen? Ich bin so viel. Game. Nicely Ja. done. Da niemand hinter mir, der den Ball nimmt. Scheisse, was habe ich jetzt gemacht? Ja, jetzt habe ich mich rausgefallen. Ja, ich glaube, wir machen schnell Ort ins Training. Ah, genau. Ah, das ist cool. Oh, hoppla. Was bist du, eine Drohne? Ui. Oh, hey, nimm mal nicht so. Ich muss da schnell Ort üben. Ja, aber du bist ja hure langsam. Ah. Okay. Kann ich mich so bewegen? Okay. Also los, komm! Rückhang, gut, Trömmel, ja! Nehmen wir. Oh, Scheisse, der ist draussen gewesen. Oh! Ja, dich bewegst dich einfach ein bisschen schnell. Scheisse, Mann. Ja, das war gut gewesen. Ja, komm. Fuck! Ah, schön. Oh, leck mir. Der hat mich fast bereicht. Gut, ja. So, Tröndli, jetzt kannst du schon mal ein bisschen Gas geben. Oh! Fast gestolpert. Warte schnell, Drohne. Moment, komm grad. Also, los geht's. Wieder. Oh, zack! Ja, schön, boah, ich war gerade drinnen gewesen. Seh. Scheisse. Ja. Ja, ich muss mich auch schützen, gell? Ich hab da kein Tennisbällchen an die Fresse bekommen. Gut gewesen. Oh, leck, das war geil gewesen. Hm, das ist kaputt da etwas, hä? Ja, warte doch schnell, das hat den Schläger flicken. Du Drecksdrohne, jetzt halt mal. Oh! Hör mal auf! Ja. Nein, Rüdu! Geht's? Also, ich wär parat, kannst spielen. Komm los! Komm! Ja, die Leute warten. Ah, ich muss, shit. Ja, sorry, Rüdu. Also, ist parat, der kommt heftig. Also. Ja. Ja, Rüdu, der ist mir gerade ein bisschen zu weit vorgekumpelt. Seid ihr nicht Balljunge? Ja, da wäre einer. Jetzt wär's Zeit, den zu holen. Wo ist meine? Ja, aber ihr seid ja für nichts. Also, Rüdu, ich komme. Entschuldigung. Tut mir leid, meine Damen und Herren. Ich bin der Römmel. Und, ja, Sie müssen halt ein bisschen Geduld haben. He? Ja, was schaut ihr jetzt so saublöd? Ja, ich sollte auch mal spielen. He? Ah! Ja, shit. Rüdu, da habe ich nicht bereicht. Tut mir leid, meine Damen und Herren, probiere es grad noch einmal. Und los! Wow. Second serve. Was? Da draussen gesehen? Da, Schiri. Man muss ich herspielen. Surf, hat er gesagt. Ich weiß nicht, was das heisst. Ja, shit. Fault. Love 15. Ja, ich weiß. Also. Second serve. Scheisse, das ist ja hure schwierig. Fault. Love 30. Ja. Second serve. Fault. Das wird auch nichts, hä? Kannst du nicht hier anspielen? Second serve. Ja. Ja, das findet ihr jetzt lustig, hä? So gehört, wie ihr gelacht habt, ihr Sauhund. Also, dort rüber. Ja! Gut, Rüdu, der hast du gut genommen. Game. Ja, nein. Scheisse, das hätte ich können säckeln. Rüdu. Ja, fuck. Out. 15 love. Ja, was schaust du so blöd? Also, Rüdu, komm. Ja. Out. Scheisse. 30 love. Hey, Mörk ist aber auch noch blöd, hä? Entschuldigung. Second serve. Sorry, Jesus Gott. Dann kann ich das Bäueli wieder haben. Gut, Rüdu. Oh, fuck. Out. Sorry. 40 love. Tut mir leid. Der Zweite. Das ist mir gleich. Oh, Scheisse. Ja, Game. der hast mir fast in die Fresse gehauen, du Arschloch. Ja, das muss ich wieder. Ja, nein. Jetzt geht's wieder eine halbe Stunde. Jetzt geht's wieder ein Zeitchen, hä, bis ich den breche. Ja, schaut nicht so dumm, könnt mir ja helfen. Oh, Second serve. ja, das ist ein bisschen hoch gekommen. Hast du gesehen? Ja, ist oben dir durchgegangen. So. Ja. Second serve. So. Ja. Oh, Scheiße. Out. Love 30. Ja, Low 30. Gib dir den Low 30. Ja, Moment. Ja, habt ihr noch nie Tennis geschaut? Da tun die Spieler auch eine Viertelstunde lang da oben bauen. Das darf ich auch ein paar Minuten, hä? Ich bin kaputt, ich mag nicht mehr. Also, Rüder. Ja. Second serve. Verdammt, Siech. Komm, Rüder, ich bin. Aha, ich muss, hä? Ja. Ciao zusammen, geht's euch gut? Ja, ich hoffe, ihr habt es nicht eilig, hä? Dann muss ich hier ein bisschen im Stecker rumkaffeln. Soll ich dir das selber machen? Oh. Oh, das ist passiert. Also, wollen wir? Ja, das ist nicht so motivierend, hä? Komm! Fault. Rühr du nicht Love da. 40. Ja, Gott verdammt. Second serve. Das ist verdammt schwierig. Ah, dort ist der Punkt. Ja, sagt mir doch das. Das weiss ich doch nicht, dass das da oben steht. Ja, der sieht das noch gut, aber ich nicht. Also Rüder, komm mal her. Da kommt Gei, Achtung. Oh! Fault. Game, set and match. Fuck. Verloren. Game, set and match. Hast du gesehen auch, aha. Adieu miteinander. Ja, ich bin rausgefault. Muss noch ein bisschen üben, dann komme ich dann wieder, hä?